Vom quirligen London zur entlegenen Insel Moor? Nur widerwillig kehrt die junge Flora McKenzie in ihre schottische Heimat zurück, um ein schwieriges Mandat ihres gutaussehenden Chefs Joel vorzubereiten. Und der sieht wirklich sehr gut aus. Weder die unberührte Landschaft noch das glitzernde Meer können sie aufmuntern, während sie ihren geschwächten Vater und ihre Brüder versorgt und in die einst so vertraute Inselgemeinschaft eintaucht. Doch dann entdeckt sie die alten Rezepte ihrer verstorbenen Mutter und als sie eines nach dem anderen ausprobiert, öffnet sich ihr Herz. Für die Sinnlichkeit des Essens, für die Schönheit der Natur und für einen neuen Anfang. Die kleine Sommerküche von Jenny Colgan, ausgezeichnet als beste romantische Komödie des Jahres. Till тогда geht's. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Bis zum nächsten Mal.